Komm, Jacke. Da kannst du nachher schlafen am Auto. Hallo. Hallo. Geh jetzt mit der Tür. Komm rein! Der hat hier die Bühne hoch. Nein, ich nicht. Aber auch nicht ganz hoch. Auch nicht weiter die Bühne hoch. Die Ener. Mit der Sankfelle, mit den schwarzen Haaren. Da gibt es die Bühne hoch. Mama! Mama! Wo ist das jetzt? Sind Sie da hoch? Ich denke, ja, komm, wir geht jetzt ins Becken. Wir sind noch nicht ins Becken. Das ist nicht. Und das Auto. Das sind alle Kinder zum Schlafen. Da fügen. Da fügen alle Kinder zum Schlafen. Da fügen. Hm. Dich? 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 Dich. Dich. Dich? Dich. Dich. Dich? Bist du müde? Nee, darum hatte ich auch vollen Bedenken mit dem einen und dem, wo nicht damit... dass das Ding noch viel wird. Ja, ich finde es irgendwie ein Schiffschruss. Ja, es ist so gut, mein Junge. Nein, keine... Nein, ich bin...